Ein Buch mit Aufklebern. Gemüse. Kartoffeln, Zwiebeln. Ich finde die Aufkleber. Das sind Zwiebeln. Ich liebe Aufkleber. Peppa, lass uns Ball spielen gehen. Schorsch, siehst du nicht? Ich bin mit Aufklebern beschäftigt. Willst du mit mir kleben? Nein, das ist langweilig. Schorsch, pass auf. Okay, Mama, ich werde aufpassen. Sellerie? Schorsch, sei vorsichtiger. Mach ich doch. Der Ball ist auf dem Schrank. Ich brauche eine Leiter. Peppa, hilf mir bitte, die Leiter zum Schrank zu bringen. Peppa, hilf mir. Du bist doch meine ältere Schwester. Ah, genau. Ich bin deine große Schwester. Ich halte die Leiter und du kannst hochklettern. Ist gut, Schorsch. So hoch. Ich hab ihn, Schorsch. Pass auf. Oh, Schorsch, ich hab mein Kleid zerrissen. Mein Lieblingskleid. Alles nur wegen deinem dummen Ball, Schorsch. Mama. Wieso bin ich gleich schuld? Der Ball ist auch nicht blöd. Mama, Schorsch hat mein Kleid ruiniert. Schau! Peppa, wein nicht. Alles klar. Das können wir wieder gut machen. Ich hab's. Das Loch überdecken wir mit einem speziellen Flicken. Das ist ein schöner Aufkleber. Und Schorsch wird uns dabei helfen. Schorsch, bring mir bitte das Bügeleisen und das Bügelbrett. Ist gut, Mama. Mama, ich habe alles gebracht. Danke dir, Schorsch. Ich gehe spielen. Du hast uns geholfen. Peppa, zieh dein Kleid aus. Ich mach das Bügeleisen an. Hier ist mein Kleid. Gleich machen wir es noch schöner, als es früher war. Super. Scheint alles geklappt zu haben. Darf ich es anziehen? Natürlich. Zieh es an. Ich probiere es an. Mama, das sieht so schön aus. Das Kleid sieht wie neu aus. Danke. Mach dir keine Sorgen. Aus jeder Situation kann man einen Ausweg finden. Schorsch, schau dir mein neues Kleid an. Da ist ein Aufkleber von mir drauf. Schön.
Peppa, darf ich mit dir und deinen Aufklebern spielen? Natürlich. Ich klebe eine Karotte. Und ich eine Aubergine. Lass uns weitermachen.